Sänger in einer Bar Touristen in der Bar beschwingt, ein Sänger, seine Gitarre und ein Lied, das nun erklingt. Bezahl nicht, dass ich singe, schmeichelein für dein Ohr. Das, was ich nun bringe, verschwieg ich dir zuvor. Wer rief denn dich? Wirf nur deine Dollars raus für Schnaps und Strich und kauf ne Rassel für zu Haus. Doch nicht mich, doch nicht mich, doch nicht mich. Und all die feigen Yankees sind rote Krebse, doch reihum, Geboren in einer Flasche, in einer Flasche voller Rum. Wer rief denn dich? Dein Leben ist ein Fest. Das Sterben bleibt für mich. Ihr trinkt und esst, aber nicht ich, aber nicht ich, aber nicht ich. Ich bin ein armer Neger und weiß, der Welt geht's schlecht. Ich kenn einen Beweger, der bög sie schon zurecht. Wer rief denn dich? Nach Hause kehr, aber für mich schick arme Leute her, So arm wie ich, so arm wie ich, so arm wie ich. Und ihnen geb ich meine Hand, im Kreis uns zu umringen. Und ihnen ist das Lied bekannt, das wir gemeinsam singen. Und ihnen ist das Lied bekannt, das wir gemeinsam singen.